So, meine lieben Freunde, wunderschönen guten Tag, wir am Starten zu dem nächsten kleinen Vergleichstest, und zwar Mini-Rig Mini versus UI Wonderboom. Hab das jetzt so aufbereitet, dass jedes Handy hier mit einem Lautsprecher connected ist. Das rechte Handy mit dem Mini-Rig und das hier mit der Wonderboom. Beide übrigens stellen wir mal an und stellen mal die Lautstärke auf runter. Ja. Kleinste Lautstärke. Kleinste Lautstärke. So, jetzt wollen wir dann hier im direkten Vergleichstest hören, ob der Unterschied wirklich so brachial ist zwischen der Wonderboom und dem Lautsprecher von Mini-Rig. Das System hier ungefähr 170, 160 Euro und die Wonderboom gibt es jetzt im Moment schon ab 70, 80 Euro. Gucken wir mal, ob der Sound so unterschiedlich groß ist. Machen wir dazu mal auf die gleiche Lautstärke. Oder machen wir zur Hälfte. Wonderboom. Und da hört man auch schon, dass der kleiner ist, aber einen kräftigeren Sound hat. Also da ist das Gehäuse auch schon mehr am Wackeln. Sind jetzt beides, wie gesagt, Mono-Lautsprecher. Hören wir mal rein. Oh ja. Der hat aber einen tiefen Klang an der Stelle. Gucken wir mal hier rein. Da hört man schon, dass der Bass hier definitiv tiefer ist. Das ist schon ein krasser Unterschied, muss ich sagen. Jetzt versuchen wir das Ganze mal auf maximale Lautstärke zu preschen. Also ich denke mal, daran kann man schon ganz gut raushören, dass das Mini-Rig-System schon ordentlich knallt. Die Bässe sind viel dumpfer und die Töne sind auch klarer und höher. Also ich muss schon sagen, ist schon definitiv ein krasser Klang. Also da kann man echt an der Stelle nicht meckern. Die Wonderboom wirkt auf den ersten Eindruck lauter, aber das kommt daher, dass die Bässe dann nicht mehr so stark sind. Im unteren Bereich, im unteren Lautstärkebereich sind die Bässe von der Wonderboom schon ziemlich gut. Kommt trotzdem nicht hier an das kleine System ran von Mini-Rig. Ich meine, muss man immer vergleichen, ja, der kostet natürlich doppelt so viel
wie die jetzt hier. Wenn die ja 80 Euro kostet und der bei 160 liegt, muss man immer wissen, was man denn so möchte. Allerdings darf man hier nicht vergessen, gibt es ein Erweiterungssystem, die kann man im Stereo-Modus koppeln. Gut, das kann man mit der Wonderboom auch. Dann kommt er mit 2 Lautsprechern so günstig wie mit einem Mini-Rig, sage ich mal ganz vorsichtig gesagt. Aber hier hat man noch die Möglichkeit, über Low-Gain- und High-Gain-Anschlüsse einen Subwoofer einzuschließen und ja, sozusagen auch ein zweites Monosystem oder 2 Subwoofer und ein Stereosystem. Das ist alles möglich. Gucken wir uns an der Stelle mal an, wie das Ganze mit dem Denon Enwire Mini aussieht. So, hören wir dabei direkt rein, und zwar beim Denon Enwire Mini. Den habe ich jetzt direkt hier mit vorinstallierter Spider-Man-App auf dem Handy klar gemacht. Das ist der jetzt hier, ne? So. Display an, alle dasselbe Lied jetzt an der Stelle. Oh, da geht es schon wieder direkt los. Die ersten Probleme incoming. So, und da geht es auch schon direkt weiter. Hören wir mal rein, wie das Ganze so klingt. Verabschiedet sich das eine Handy, das ist auch nicht schlecht. Gefolgt von Absturzserien hier. So, jetzt müsste es aber dann endlich funktionieren an der Stelle. Hören wir mal direkt rein, wie der Enwire Mini so klingt. Da muss man sagen, der hat natürlich schon einen enormen Batz an der Stelle. Jetzt gucken wir nochmal zur Wonderboom. Ist schon ein ordentlicher Klang, muss ich an der Stelle sagen. Wie gesagt, jetzt vergleichen wir mal mit dem Mini-Rig dagegen. Ach du, was ist denn da los an der Stelle? Kommt erstmal Angry Birds reingeflattert. Mal maximale Lautstärke. Also ich denke mal, daran kann man ganz klar hören, welcher jetzt von den Lautsprechern hier doch schon ein bisschen mehr Batz hat. Ich meine, wir dürfen jetzt hier nicht vergessen, wir haben jetzt hier Monosystem versus Stereosystem. Das heißt, wir werden jetzt hier den Mini-Rig nochmal anschließen und direkt nochmal im Stereo-Modus laufen lassen. Dann werden wir mal sehen, wie das Ganze so lautstärketechnisch dagegen so klingt. So, jetzt hören wir uns das Ganze nochmal so an, wie das Ganze klingt im normalen Modus. Mono, ja. Nur der. Den mal kurz angemacht. Stereosystem. Ja. Kurzen Moment warten.
Na, er will irgendwie gerade nicht. Jetzt hat er es endlich begriffen. Dauert immer manchmal einen Moment. Jetzt haben wir endlich Stereo-Sound. Da hört man auch schon, klingt schon ganz anders. So, jetzt können wir dann auch gleich mit dem Envire Mini nochmal testen. Nur der Envire Mini im Stereo-Sound. Noch nicht mal im roten Bereich drin. So, und jetzt machen wir mal Folgendes. Jetzt gehen wir mal hoch, so auf 1,36 an der Stelle. Und da müsste ja eigentlich dann der Klang schon gut einsetzen. Dann lassen wir sie einfach beide mal starten. Da hat der Envire Mini auf einmal nicht mehr so viel zu lachen, ja. Da sind dann die Mini-Rigs definitiv besser, auch vom Tiefbass. So, das war jetzt der Envire Mini und jetzt hören wir uns dieselbe Stelle nochmal an über die Mini-Rigs im Stereo-Modus. Also ich muss nun sagen, da muss man natürlich immer ganz ehrlich sagen, je nachdem, wenn man die direkt jetzt hier so vom Preis-Leistungs-Verhältnis sieht, dann ist der Envire Mini auf jeden Fall schon ganz weit vorne. Aber es war interessant zu sehen, wie die Mini-Rigs so ausspielen. Wenn man sich wundert, warum übrigens die Farben hier von blau auf grün gehen, das ist, weil die Akkuleistung sich dann wieder normalisiert und das kleine Gerät dann halt über die LEDs anzeigt, wie voll es halt noch ist. Ja, Akkulaufzeit ist bei dem Denon Envire Mini so 4 bis 6 Stunden, kommt immer auf die Lautstärke drauf an, weil der ja nun mit Stereo-Lautsprechern schon gut ins Wackeln gerät. Und bei den Mini-Rigs ist das Ganze schon etwas höher. Ich würde mal so sagen, sind wir locker über 10 Stunden. Aber die haben, wie gesagt, dann auch noch einen externen Anschluss für einen Subwoofer. Das darf man nicht vergessen. Aber dann kostet das System auch schon mal das 3- oder 4-fache von so einem Envire Mini, der zwischen 80 und 120 Euro, je nachdem wie die Preisschwankungen so sind, immer mal erhältlich ist. Das gucke ich mir nochmal draußen an. Allerdings, wie gesagt, wird es keinen großen Einfluss machen. Aber ich will einfach nur mal sehen, wie die Lautstärke der Lautsprecher sich so draußen entfaltet. Da kommt auch nochmal ein Video dazu. Ich habe euch die Dinger mal unten in der Produktbeschreibung verlinkt. Wer da irgendwelche Fragen hat, kann gerne kommentieren oder ein Like da lassen oder auch das Video teilen und wir sehen uns wie immer bei der nächsten Review oder App-Review. Bis dahin, auf Wiederschauen.